Flex in the building. So, sag hallo. Zu unserem ersten Hi Tag. Ho, Leute, der erste Tag an der Gamescom. Dein Arsch ist so groß, dass er nicht mal auf dem Ding Platz. Ich muss von links nach rechts schwenken, damit er ganz drauf ist. Mit dem Fischer. Soll ich mal, ich glaube, ich nehme die Kamera wieder weg. Welche Kamera? Deine. Also meine. Genau. Nein, aber nicht. Nee, das ist meine Kamera. Hey, zeig mal, wie sexy du bist. Oh mein Gott. Wir sind schon durch. Schau, wie viel Anstand haben. Wir haben jetzt genau 9 und wir gehen schon durch. Wir sind jetzt knallhart einfach reingekommen. Alle stehen da. Schau, wir haben hier ein Band. Und alle stehen einfach an. Wir sind einfach knallhart reingekommen. Also, Wir haben nicht eine Sekunde gewartet. Sind, aber wir sind innerhalb von 5 Minuten, also nicht einmal, wir sind angekommen, rein, VIP und weg. Ey, knallhart, Mann. Jetzt irgendwie stehen sie hier auch an. Ich weiss nicht, ob wir auch noch müssen. Ich hoffe nicht. Wir können jetzt so schnell hin, machen so, oder? Das Ticket einscannen und dann sind wir schon drin. Ernsthaft? Okay, noch kurz warten. Jetzt müssen wir wahrscheinlich nur mal einscannen. Ah, nur mal einscannen, Mann. Es wird schon wieder Leute. Hat sie Barcode ist vorgestanden. Bitte, rennen wir weg. Ist gut. Fuck life, bitches. So, wir haben es geschafft, wir sind drinnen. Fuck life, das ist 5 Minuten gegangen. Ey. Also 10 etwa. Holy moly! Ey, wir müssen gratis Zeug holen. Was machen wir? War geil. Ganz knallhart fragen. Darf ich so eine haben? Kann ich so eine haben? Danke. Unser Ziel ist alles gratis. Alles gratis. Ausländer! Kannst du abtöten? Unser Ziel ist so viele gratis Sachen wie möglich. Wegen lustig. Wir gehen jetzt einfach knallhart überall gehen und fragen, ob wir etwas bekommen. Es ist noch relativ leer. Es ist... Alter, ist die heiß, ey. Gamescom schon. Und willst du schauen? Kostet. Ist nicht Ja, aber ist nicht gratis. Ist nicht für uns. Brauchen wir nicht. Hat geiles Zeug bis jetzt. Aber das ist jetzt allerdings eine Halle. Ja. Oh mein Gott, ey. Irgendwann wollen wir anhocken kurz und etwas machen. Aber wir müssen etwas finden, die, wo wir anstehen können. Und gerade ausnutzen, weißt du? Oh, Virtual Reality! Ja, auf jeden Gerne, Fall. Ja. Sag hallo. Hi. Ja? Ja, du auch? Ja, gerne, ja. Ian, move your ass. Ja, der Hebel ist echt im Lager, Mann. Ja. Siehst du noch vom Bild? Ja. Ach, scheiße, Mann. Das ist ja so ein klein, man sieht. Ja. Du kannst echt bis hinten schauen, Mann. Ja. Komm mal. Juuu! Alter, Mann. Da wird sie einem schlecht, ey. Das ist aber das Alte. Ja. Ich sehe nichts. Schau, wie alt das ist. Jedes Mal, wenn wir irgendwo reingehen, bekommen wir gratis am Schluss etwas. Also jetzt gehen wir rein, jetzt sind wir hier bei Blizzard oder so, keine Ahnung. Jetzt einfach nur zum Reingehen, um etwas zu holen. Jetzt gehen wir ausgegangen und bekommen wir etwas gratis. That's life. Was interessiert mich, was die da hier gamen? Oh, das war lustig. Hey, war lustig, war streng. Danke. Oh, danke. Anderer Ort. Schau, jetzt haben wir wieder gratis Zeug bekommen. Scheiß Papier, Mann, wo wir noch den wegrühren. Hallo zusammen, da ist der Head. Da hinten. Nein, sieht man jetzt nicht. Der Lex war dort hinten noch mit dem Lex 2. Der Rocca ist noch hinten an der Kamera, der Didi ist gerade neben mir. Wir sind jetzt da. Genau, abgeschnitten Kopf. Wir sind jetzt da in der Halle 7. PlayStation ist da relativ gut repräsentiert. WoW, Overwatch, Blizzard, also Blizzard-mäßig ist da hinten ziemlich viel los. Destiny, ich glaube Mafia 2, 3 ist da. Auf jeden Fall, wir warten eigentlich auf Lex mal im Moment, was der so vorhat. Und ja, wir haben eigentlich noch nicht viel gesehen, also wir, ich und der Lex haben noch nicht viel gesehen. Die anderen Green Games Jungs haben so ein Early Entry Ticket gehabt, die haben sich noch ein bisschen Zeug können anschauen. It's a nice, egal. Ja, wir melden uns dann sonst noch. Ich habe im Moment nicht mehr viel zu sagen. Ich bin heute nur angemacht worden von einem Telekom-Fatzke, weil ich Schweizer bin, also aus der Schweiz komme. Aber sonst ist es eigentlich cool, es sind nicht so Nazis, wie ich gedacht habe. Peace. Cosmo. Cruising down the street. Sipping on gin and juice, lay back. With my mind on my money and my money on my mind. Rolling down the street, smoking in now, sipping on gin and juice. Laid back. With my mind on my money and my money on my mind. Fazit, wir haben gesehen, Jedi und so kämpfen. Wir haben im Merch-Room sind wir da oben gewesen. Wir haben nichts gekauft. Ja, wir hocken jetzt, wir chillen da. Wir sind müde, 5 Minuten, und dann gehen wir mal da hinten schauen, wo sie rumschreien die ganze Zeit. Und dann gehen wir raus und dann chillen wir es nochmal eine halbe Stunde. Und dann schauen wir mal, ob wir den Lex finden in 2 Stunden. That's all, folks. Wir haben den Lex verloren. Den haben wir absichtlich hinter uns gelassen. Irgendwann ist er am Boden gekippt und wir so, scheiß drauf. Nein, warte schnell, es war wie eine Schildkröte, die auf den Rücken gefallen ist. Ist eigentlich nicht von selber aufgestanden. Wir haben gesagt, okay, ja, den müssen wir jetzt, ja, der stirbt jetzt da. Der Dani bei seiner Arbeit, der Head bei seiner Arbeit. Ich mache Behind the Scene von Behind the Scene, weißt du? Ja. Wir haben jetzt so eine Wir Cosplay. haben die Wehr wieder gefunden. Hey, ja, Wichser, sie haben mich einfach liegen Er hat lassen. Knie angeschlagen. Aufgestanden. Ja, mein Schwanz tut weh wegen dem Rock. Er hat seine Butt-Cheeks auch jetzt fest zusammengedrückt, als ich Ja, rein Hunger. war. Ah, eigentlich hat der Head gesagt, wir sollen dich dort lassen. Ja. Der Hure. Ich habe gesagt, er ist auch gar nicht mehr, wir sollten ihn gar nicht mitnehmen. That's life of Lexus. Look, look. Look, Lexus ist triggert. Das haben wir jetzt schon. Look, look, look. Er ist voll verliebt. Look, wegen diesen Damen da hier. Ja, nur wegen der rechts. Die anderen interessieren sich gar Aber es schilt ein bisschen, hä? Komm jetzt, Lexus, das schaffst du. Er sagt, Hey Leute, wir sind da. Bist du am Aufnehmen? Hey Leute, wir sind da gerade am Essen. Das Essen ist bescheiden. Aber für so Convention-Zeug ist es relativ normal. Also von dem her. Es geht, man könnte es besser machen. Ja. Gratis, Bro. Wir haben alles gratis bekommen. Ich will auch gratis. Ich will will auch gratis schwarzen noch. Zeug. hä? Oder willst du den? Ich nehme Ich will noch. schwarzen. Ich will schwarz. Nein, ich will den schwarzen, aber. Ja, ich sehe, aber das ist dort von AMD und so Zeug. Ich will auch schwarz. Komm, gib mir den schwarz. Du hast jetzt orange an, gell? Das ist braun. Zeig mal an. Du bist verdammt weiß. Ja, das ist weiß, ja. Sogar Ja, ich bin brüner als du, Alter. Ja, schon klar. Ich bin Das ist PC. There's don't be like what's that?